Ich bin viel rumgekommen, ich hab viel gesehen, hab viel Scheiß gebaut. Eines Nachts war ich so betrunken, dass nichts mehr ging. Ich hab mich hingelegt, der Himmel war von Sternen übersät. Als ich aufgewacht bin, war ich hier in diesem Tal. Ich hab mich immer daran erinnert und mir gesagt, wenn ich alt bin, werde ich dort sein. Dann bin ich frei. Du denkst, hier bist du frei. Nette Geschichte. Nette Geschichte. Glaubst du, ich bin nur aus deiner Laune hier? Nein, Sean. Das hier bedeutet mir alles. Das ist mein Leben. Nein, nein. Mit meiner Frau. Das glaub ich nicht. Was glaubst du dann? Ich wünschte, du wirst in einem anderen Dorf aufgewacht. Ich wünschte, du wirst in einem anderen Dorf aufgewacht.